Ui, du hast nur 3 Sekunden Zeit, sonst bist hie. Ich sag das. Oder ich sag das. In 30 Sekunden bist du tot. Sorry, hat aber geleckt, dass wenn du mir jetzt einer eindruckst, gerne, Alter. Sei froh, dass ich dir gesagt hab, dass du dich hergesetzt hast, sonst warst du eh gewesen. Ich bin extra schon gar ein, zwei Schritt früher gegangen, das hast du nicht gesehen. Normalerweise hätt ich da aus Prinzip einer eindrucken müssen, dass du mich erwischt. Überall. Wallah, Bruder. Da vorne ist schon einer. Oh. Wow, da ist schon. Oh, der huckt. Hey, es laggt, es laggt, es laggt, es laggt. Der huckt schon in den kleinen Raum rein. Alter, wie hart ist mein Ping? Wallah. Oh mein Gott. Alter, was war denn das? Ich sag ja, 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 ich bin der schönste Mann der Welt. Jan sagt gar nichts dazu. Weil stimmt, gell? Du willst nur das schwul herstellen. Okay, Jan, ich hab verstanden. Hat eine dumme Aussage von dir. Hä, what? I said, ja, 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 ja. Du bist der schönste Mann. Half tonight. Alter, Seppi, da hat's gefunkt. Durchs Handy durch. Ah! Ich hab nix da. Wieso hast du schon wieder Friendly Fire? Ja. Der Gegner hat eine Bombe lokalisiert. Also. Ja, doch. Ja, jetzt schreiben sie alle. Let's go! Ah! Hihihi. Du Hure! Hey Jan, Jan, pass auf! Der Hirnracht! Schmäh. Voll. Fuck, ich bin so funny, Alter, das ist unglaublich. Mein Imps das Bier weg. Ich hab nur noch mal einen Schluck gemacht. Hey, komm, Jan. Der war nicht schlecht. Wir haben alle in der Schule geraucht. Und jetzt sieh mich an. Ich wurde zum schönsten Mann der Welt. Jetzt sieh uns an. Und aus unseren Fehlern hoffentlich lernen. Gewählt. Und jetzt sieh mich an. Machen sich nicht gut im Lebenslauf. Kindesmissbrauch macht sich nicht gut im Lebenslauf. Siebenfacher Mord und Vergewaltigung machen sich nicht gut im Lebenslauf. Gangbang, Partys, Fame und Frauen. Geh, Hure. Easy. Na, der Bandit ist in deinem Raum, im anderen. Oh, Bruder! Wieso schwitzen die alle so, Alter? Können die nicht normal spielen, die dummen Hunde? Oh mein Gott. Danke, Jan, das hab ich nicht gehört, wo er herkommt. Grrr. Ja, das war sicher schuld. Blau und die Dame Dito. Wow, wow, hübsches Ding. Ich versteck meinen Hering. Bleib morgen daheim und sauf mich allein den ganzen Tag nieder, um 7 in der Früh fang ich an. Und ab nächster Woche muss ich wieder ins Büro. Musst? Au! 50 Prozent, 50 Prozent von der Arbeitszeit. Au, that hurts. Es tut richtig weh. Nee, fühlt man sich so als fast normaler Hackler. Scheiße, Alter. Das kann gar nix. Das zahlt mich gar nicht. Aufstehen in der Früh. Ah. Ja, Alter, leck mich am Arsch. Moin. Moin, die Geisel ist hier. Wie? Happy, hast du Fuze reingelassen? Sicher, aber wie? I'm sorry, guys. Warum hast du eigentlich Fuze direkt vor der Tür? Nein, hab ich nicht. Rudi? Unten beim Fenster. Na, na, na. Okay. Na, passt schon. Bitte, nimm ihn nochmal, nimm ihn nochmal. Bitte. Ja, wenn das du sagst. Na, ich mein, da is mal net die Geisel umbringen, aber einfach das Team made so fucked. So, wo kann man denn da geil futzen? Da kann man mal richtig geil futzen. Oh mein Gott. Direkt in den Raum rein. Oh ja. Schnell, reißt alle Fenster auf, reißt alle Fenster auf. Einfach die Fenster selber auch reinfutzen, sonst is die Geisel gleich. Ja, das is schon klar, ja. Ah, Kapkan, was machst du da? Kapkan, what are you doing, Step Bro? Herr Doktor, ich merk meine Beine nicht. Ärztliche Schweigepflicht. Ja, Mann. Ich sage nichts. Ärztliche Schweigepflicht. Ja, Mann. Ja, Mann. Katzen würden Whiskas kaufen. Ja, was hörst du für über die Mosi? So. Katzen würden Whiskas kaufen. Chill. Chill. Mission gescheitert. So ein Trottel. Wieso Trottel? Weil die ganze Zeit virgeschaut hat, wenn die Kali schon umschaut. Ja, was soll er machen? Es hat die Kali die Geisel gehabt. Entweder warten, bis es aufhört. Oder nochmal um mich rennen. Und von der anderen Seite kommen. Ja, der hat das fix weggeholt. Oh nein, der Rudi hat ja alles besser gemacht. Also warst du das? Nein, er tut nur in seinem Namen verteidigen. Ich denk grad so, Alter, warum geht jetzt wieso aus? Lass mich doch auch, sag jetzt Scheiße, ich mach ja. Bzz, bzz. Mach ein bissel bzz, bzz. Da ein bissel bzz, bzz. Au! Platz B3. Oh. Platz B. Ah, draußen, net, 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 der is hinter der Geisel da. Hui! Platz B da. Los, bleib auch in Deckung. Lisa schaut net so aus, als tät der Doktor auf, also, gell. Gehen wir mit zusammen. Er war hinter mir, er war hinter mir. Schaut aus wie ein Hammer, also da. Ja, ich hab's grad falsch gesehen. Ja, das is Happy, Alter, du Viech, Alter. Gott, Jungs, für das bin ich Bundesheer. Happy? Ja? Wenn du Snap vor die Augen reingeschickt hast, hab ich halt angesagt. Ah ja, ich hab mich auf den Ende noch angeschissen, aber genau am gleichen Tag is auf den gesagt worden, ja, es ist Fotografieverbot. Und beim Tag vorher ist ein anderes Gespräch gewesen, nämlich, da hat unser Gruppenkommandant gesagt, ja, da kommt oft mal die Militärpolizei vorbei und da werden oft euch irgendwelche Sachen fragen, was ihr euch denken werdet, wie zum Teufel können die das wissen? Da dachte ich, oh fuck, Alter. Was hast du genau geschrieben gehabt? Pixel Peeking, those Talibans. Ja. Nur noch 10 Sekunden. I thought I have to die because it was so funny. Ja. Oh, der! Jetzt brennt die. Ich hab da extra einen Boost gegeben, Brudi. Wie kannst du verrecken? Na, der Bug macht deine Kamera rein. Nein! Ja, er ist bei der Geisel, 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 er hat die Geisel. Geisel gesichert. Ich hab net gewusst! Das sind Scheißdreck, Alter. Ich hab net schießen rein und dacht, die metzeln die Geisel nicht, aber war gescheiter gewesen. Geisel kann man immer aufhelfen. Wurscht, ob da drei Kugeln in den Bauch drin stecken.